Das Ding. Live. Laut. Lessig. Lass uns ein Spiel spielen. Wir spielen das Spiel. Ich hab noch nie. Ich hab hier einen Flachmann für dich. Okay. Was trinkst du denn da? Ganz übles Schwarzwälder Kirschwasser für 8 Euro der Liter. Aber du glaubst nicht, dass ich das jetzt ernsthaft trinke? Warum nicht? Nee. Ich lese gleich Sätze vor und wenn du die Sätze verneinst, also wenn du quasi lügst bei diesen Sätzen, dann musst du trinken. Ich hab mich noch nie zu Standing Ovations gezwungen gefühlt. Doch, na klar. Ja, ich auch. Ja, also ich bin ja alleine da heute 87 Mal aufgestanden. Das war ja wie so eine Aerobikstunde da, diese Verleihung echt. Aber das war gut. Ich hab noch nie zu einem Helene Fischer Song gesungen. Wenn du doch hast, musst du trinken. Der hab ich. Achso, du trinkst auch? Ja, ich mach mit. Achso, ich bin jetzt um Arbeiten hier oder was? Ich hab noch nie Helene Fischer einem Echo missgönnt. Nö, wieso? Warum bin ich der Einzige, der hier trinkt? Ich hab noch nie über einen Witz gelacht, nur weil ich gefilmt wurde. Ich hab ja über dich auch die ganze Zeit gelacht. Weißt du, was das für ein Horror ist? Das war gar nicht so einfach. Ich hab noch nie mit einem ARD-Reporter rumgemacht. Wann muss ich trinken, wenn ich's schon mal gemacht hab oder nicht? Wenn du's schon mal gemacht hast, musst du trinken. Und wenn wir jetzt gleich noch rummachen, trink ich dann danach? Kannst du auch machen. Ich hab noch nie mit meinem Echo ein Bier aufgemacht. Das stimmt leider. Hast du noch kein Bier damit aufgemacht? Also ich hab mit meinem Echo schon ein Bett gelegen, aber noch kein Bier aufgemacht. Ich hab mit Jochen Froprum gemacht. Ich hab mit dem Katzen gekniss ich bin aus. Ich hab noch nie meinen Namen gegoogelt. Ich muss trinken. Du hast bestimmt deinen auch schon mal gegoogelt, oder? Ja, hab ich schon mal. Lieste, trinken. Ich hab noch nie eine Preisverleihung nur wegen des Gratis-Alkohols besucht. Ich glaub, ich hab noch nie für Alkohol bezahlt. Na dann. Ich hab noch nie was aus einem Hotelzimmer geklaut, aber jetzt. Danke. Danke, Schwester. Ich hab noch nie einen Autounfall verursacht. Das stimmt, hab ich noch nie. Was? Bist du so ein guter Autofahrer? Aber du trinkst trotzdem. Ja, weil das dauert mir alles zu lange hier. Ich hab noch nie bei Barbara Schönebergers Outfit heute an eine Blutwurst gedacht. Na, eine Blutwurst ist ja noch Gelinda ausgedrückt, aber sie kann da ja selber drüber lachen. Ja? Da trink ich drauf. Auf, mach sie. Ich gönne es jedem, der heute Abend einen Oscar gewonnen hat. Nee, warte. Ja, das gönne ich auch. In diesem Sinne. Vielen Dank in ihrer Weise. Das Ding. Radio, Fernseh, Internet.